Dass Regenkleider doch sind, weil ich habe mir immer gesagt, mir ist es scheißegal, wenn es regnet und ich nass bin, weil ich kann Kleider aufhängen und trocknen und kann duschen, aber das Problem ist jetzt, dass Kleider einfach nicht trocknen. Wenn ich jetzt da die Heizung hänge, ich weiß nicht, was ist Gasheizung, Ölheizung, whatever. Sorry, trocknet einfach nicht. Trocknet einfach nicht. Ich muss sie so Luft trocknen lassen, aber das dauert wahrscheinlich etwa eine halbe Woche, bis es trocken ist. Darum, ich muss bei mir da rein in meinem Helmfach wieder meine Regenkombi rein tun. Wieder mein Regengewand rein tun, oder wie man dem sagt, meine Regenkombi. Weil mich stört es nicht, wenn ich flutschnass werde. Aber das Problem ist, dass es nicht trocknet jetzt, solange die Heizung, solange es draußen warm ist, läuft die Heizung nicht. Ich weiß nicht, warum es einen Thermometer draußen hat oder wie das genau kommt, dass die Heizung nicht eingeschaltet ist. Braucht es natürlich auch nicht, gell? Das ist halt normal, die braucht es keine Heizung. Aber ich hätte in einem Raum die Heizung eingestellt, dass ich meine Jacke kann trocknen, gell? Aber was wahrscheinlich mein Gamechanger wird werden, er, wie gesagt, erstens mal Regenkleider anlegen und zweitens mal kauft mir wahrscheinlich so eine mobile Heizung, dass sie dann direkt an die Kleider anstellen und dass sie dann relativ schnell trocken sind. Und würde mich interessieren, schreibt gerne in die Kommentare, was